Huawei Sound gegen Harman Kardon Allure. Schön, dass ihr wieder dabei seid bei einem neuen Soundduell von mir. In diesem Video geht es wirklich nur um Sound. Jeder Lautsprecher hat auch sein eigenes Video auf einem Kanal. Das heißt, wenn ihr mehr wissen wollt, schaut gerne dort vorbei. Hier Sound und wir legen auch gleich los. Beginnen wir mit der Harman Kardon Allure 50% Lautstärke. Huawei 50% Lautstärke. Wir gehen jetzt auch bei der Huawei rauf auf 70%. Jetzt auf 100. Wir beginnen wieder mit der Harman Kardon 50% Lautstärke. Huawei 50%. Gehen wir rauf auf 70%, 80%. Harman Kardon werden wir auch lauter 70, 80%. Wir beginnen wieder 50% Lautstärke. Auch 50%. Gehen wir wieder rauf auf 70, 80%. Auch hier 70, 80%.
Kurz zusammengefasst, es zeigt sich wieder, wie laut eigentlich dieser Harman Kardon Allure Lautsprecher ist. Der Huawei Sound ist bei weitem kein leiser Lautsprecher, trotzdem rein von der Lautstärke her wird er von der Harman Kardon komplett zerstört. Von den Höhen her, von den Mitten her, von der Klarheit würde ich tatsächlich sagen, sind sie relativ gleich. Der Huawei vielleicht eine Spur klarer, das könnte aber auch nur daran liegen, dass er eben leiser ist. Vom Bass her sind sie unterschiedlich. Die Huawei Sound, habe ich das Gefühl, ist ein bisschen satter, ein bisschen tiefer als die Harman Kardon und der Bass kommt auch länger mit, also auch bei höherer Lautstärke nimmt der Bass nicht so stark ab. Das kann aber auch nur daran liegen, dass die Harman Kardon ebenso verdammt laut wird und dann den Bass zurückschraubt. Wenn jetzt beide Lautsprecher die gleiche Lautstärke haben, was bedeutet bei der Harman Kardon zum Beispiel 50% und bei der Huawei schon 70%, dann ist der Bass relativ gleich, nur eben, dass er bei der Huawei Sound ein bisschen tiefer, ein bisschen mehr Bass ist. Wenn es auf dieser Welt jetzt nur diese zwei Lautsprecher gibt, welchen würde ich nehmen? Wenn man ein Huawei-Handy hat, dann auf jeden Fall den Huawei Sound. Da kommen ein paar Features dazu. Wenn man jetzt ein iPhone hat oder ein normales Android-Gerät, dann ist das ein reiner Bluetooth-Lautsprecher. Bei der Harman Kardon Allure ist das anders. Das Ganze ist ein Bluetooth-Lautsprecher, gleichzeitig aber auch eine Alexa, das heißt Smartphone-kompatibel. Wenn man dafür eine Anwendung hat, dann auf jeden Fall die Harman Kardon. Wenn es jetzt rein um die Soundqualität geht, alle anderen Features ausgeblendet, würde ich den Huawei Sound nehmen. Wenn ich jetzt Alexa und so einbeziehe, was für mich wichtig ist, dann auf jeden Fall die Harman Kardon. Auf meinem Kanal findet ihr noch weitere spannende Soundchecks. Das war's mit diesem Video. Falls es irgendwelche Fragen geben sollte, schreibt mir sehr, sehr gerne und ansonsten bis zum nächsten Mal. Tschüss!